Hi und herzlich willkommen. Ja, es ist wieder eine Woche vergangen. Heute zeige ich dir meine Häkelprojekte und dienstags meine Diamond Painting Sachen. Ja, am besten starte ich mal mit dem relativ neuen Projekt. Das ist einmal diese Weste, die ich mir häkeln möchte. Die werde ich mit so einem kleinen versetzten Muster häkeln. Das soll nämlich so schräg dann runterlaufen. Und ja, mal gucken, wie das nachher aussieht. Da ist jetzt nur, sind ich glaube 2 oder 3 Reihen nur dazu gekommen. Ich habe dir den Anfang hier gezeigt und da kam der Rest hier gerade dazu. So. Das Ganze häkle ich mit einer 3,5er Nadel und hier aus diesem schönen Bobbel von Unicatis Bobbel, ist ein Etsy-Shop, ein sehr schöner, mit Handwicklung. Die Drachenkönigin hat 1000 Meter, ist ein Vierfachgarn und 50 Baumwolle, 50 Polyacryl, für eine 3er bis 4er Nadel geeignet. Ja, da bin ich noch hier bei dem Vanille sozusagen und das darf so ein bisschen wachsen, bis mir die Länge von dem Projekt gefällt. Und wenn dann noch was übrig ist, mache ich vielleicht noch kleine Ärmelchen dran. Und wenn nicht, dann nicht. Vielleicht wird es auch so eine längere Weste. Mal schauen, wie es mir sozusagen gefällt. Und dann höre ich einfach auf, weiter zu häkeln. Ja. Mal gucken. Ich kann das am Anfang immer noch nicht so sagen, weil ich immer spontan dann entscheide, wie es da weitergeht bei den Sachen. Oder ich entscheide mich noch mal spontan um. Das kommt immer so ein bisschen drauf an bei mir. Ja, dann habe ich noch hier in meinem Osterhäschen drin das andere Projekt mit einer Dreiernadel. Ich glaube, das Video wird heute nicht so lang, weil ich habe gar nicht so viel zum zeigen. Nur meine 3 Projekte eigentlich und an denen habe ich auch hauptsächlich gearbeitet die Woche. Genau. Ja, aber das Wetter ist ja auch so schön. Da kann man auch sich schön draußen hinsetzen zum Häkeln. Das ist einmal der Bobbel von Miss Pippinella, auch ein Etsy-Shop. Das ist der OV15, vierfädig, hat 900 Meter und 50 Baumwolle, 50 Polyacryl. Und der hat so einen richtig schönen Frühlingsverlauf, finde ich. Und da habe ich hier so weit gehäkelt. Das wird ja auch eine Weste, eine Sternenweste. Zu der Sternweste habe ich auch schon, glaube ich, eine Anleitung gemacht. Nur da habe ich jetzt das Muster einfach geändert. Ja? Hier oben ist nachher der Kopf- und Schulterbereich. Hier kommen nachher für die Arme die Ausschnitte dran. Und dann ist hier das sozusagen der Rest von der Weste. Ja, und das kann jetzt auch so weit, wie der Knäuel reicht, wachsen und dann schaue ich mal, wie es aussieht. Da kamen jetzt auch nur die 2 Reihen dazu, ist aber nicht schlimm, wie gesagt. War ja auch tolles Wetter. Wir waren super viel draußen und haben das Wetter genossen. Ich war sehr viel mit meiner Hündin spazieren, dass die auch mal das Wetter richtig schön genießen kann. Ja. Morgens war es ja immer knackig kalt bei uns und dann zu den Mittagsstunden
wurde es angenehm. Und es war ja auch Rosenmontag und Faschingsdienstag, Aschermittwoch und ja, da hatten die Kinder auch frei und da haben wir halt ein bisschen so gemacht. Genau, so, und dann bin ich eigentlich heute schon bei dem letzten Projekt. Und zwar dem Projekt für meine Mama. Wobei ich jetzt eher glaube, dass das vielleicht was eher für meine Tochter wird, weil das Garn, der Knäuel ist leer. Und das Hexagon für die Hexagonjacke. Ja, ich weiß nicht, ich glaube, das ist ein bisschen wenig. Ja. Für meine Tochter wird das dann sozusagen ein Boleroschen. Was will man machen? Es ist jetzt halt so. Vielleicht gehe ich aber noch in ein Geschäft und gucke, ob ich ein ähnliches Garn finde. Vielleicht was in dem Braunton. Mal schauen. Also ich habe mich jetzt noch nicht da umgeguckt. Vielleicht. Das Garn hatte ich aus dem Globus gekauft und vielleicht hat er das noch. Und wenn nicht, gucke ich einfach nach einem anderen. Oder ich weiß noch nicht. Ich muss mal schauen. Ja, aber auf jeden Fall ist das Teil fertig. Das eine Hexagon. Und ich habe das zweite auch schon gestartet. Diesmal aus der Mitte heraus. Deswegen habe ich hier die Hälfte vom Innenleben von dem Knäuel. Ja. Ne? Das ist mir nicht so gut gelungen, aber meine Güte, ist nicht schlimm. Solange sich das nicht so doll verknotet und ich vorsichtig bin, funktioniert das normalerweise gut. Das ist einmal das Garn von Schachenmeier und hat 360 Meter. So ein Knäuel sollte eigentlich für so ein Polunder reichen. Ich glaube 36, 38 wäre da die Größe gewesen. Das steht auch dann hier. Ja, die Größe hat zwar meine Mama, aber da passt sie nicht rein. Ja, was will man machen? Da habe ich mich leicht verschätzt. Ist jetzt halt so, ist auch nicht schlimm. Also da gibt es schlimmere Sachen wie das jetzt, finde ich. Ja, gehäkelt habe ich hier den und das kleine bisschen mit einer Vierernadel. Und das hier ist sozusagen der Start von dem zweiten Hexagon. Ja, ich vernähe hier den Faden immer gleich mit. Den kann man eigentlich abschneiden. Habe ich aber noch nicht gemacht, damit ich immer weiß, welche Seite sozusagen vom Häkeln zu mir zeigt. Das ist für mich so ein kleiner Anhaltspunkt, ein kleiner Hinweis. Und den schneide ich dann meistens zum Schluss ab. Genau, jetzt brauche ich für den aber noch einen kleinen Maschenhalter, weil hier den lasse ich drin mit dem bisschen vom Garn, damit sich das nicht aufzieht. Denn richtig vernähen werde ich den erst, diesen hier Faden, wenn ich das oben schließe und somit auch erst das zweite Teil fertig habe, weil das werde ich oben erst schließen, wenn ich die zwei Teile aneinander häkel. Zu so einer Hexagonjacke habe ich auch eine kleine Anleitung gemacht. Da kann man immer die Muster variieren, wie man möchte. Ja, da habe ich es letztes Mal gezeigt und das Stückchen kam dann noch dazu.
bei dem Wetter. Aber nächste Woche soll es ja auch wieder nicht so schön werden, obwohl schön liegt im Auge des Betrachters. Es soll wieder recht kühl werden. Aber das ist auch nicht schlimm. Ich meine, wir haben ja noch keinen Sommer. Der Frühling startet erst. Frühjahrsanfang ist ja erst, ich glaube, am 20. März. Und da ist es auch nicht schlimm, wenn es immer noch mal ein wenig kühler wird, finde ich. Ja, genau. Das sind jetzt eigentlich schon meine drei Projekte. Wie gesagt, den Faden hier hebe ich auf, den nehme ich nachher einmal zum Vernähen hier oben, um die Sache zu schließen. Ich werde hier in der Mitte nichts mehr einfügen, außer ich finde noch genau den Knäuel. Da muss ich mal jetzt gucken am Wochenende. Also werde ich mal am Globus gucken fahren, ob die den noch haben, und dann werde ich das entweder so klein lassen oder noch was dran häkeln. Je nachdem, ob ich was Passendes mal finde. Aber das ist ja auch wieder ein Grund, mal ein bisschen auf die Suche zu gehen. Ne? Ist ja gar nicht so schlecht. Man braucht für alles nur die richtige Motivation und die richtige Ausrede. Ja, aber gut. Genau. Aber das waren jetzt eigentlich meine 3 Hauptprojekte. Ich hatte noch ein bisschen an dem großen Herzchentuch gehäkelt mit der Vierernadel. Das habe ich aber jetzt nicht hier. Das steht im Auto sozusagen. Denn wenn ich dann mal unterwegs bin und warten muss, wird daran immer ein bisschen gehäkelt. Ja, wie gesagt, ein kleines kurzes Video. Das sind die 3 Projekte, die Hauptprojekte, und die sind ein bisschen gewachsen. Das eine mehr, das andere weniger, ist nicht schlimm. Ich bin ganz zufrieden mit den Sachen so, und ja, deswegen kann die Woche oder die neue Woche ruhig genauso starten, wie diese Woche beendet ist. Und ja, ich freue mich. Ich hoffe, ihr habt eine schöne Woche. Euch geht's gut. Und dann würde ich mich freuen, wenn du dem Video ein Däumchen nach oben gibst. Wie gesagt, zwar kurz und knackig, aber es ist ja ein bisschen was passiert. In diesem Sinne, bleibt gesund. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.